Hallo liebe Modelleisenbahner, willkommen zum nächsten Video. Es ist soweit, ich habe die Notbremsung jetzt beim Taurus darauf gespielt und habe das ein bisschen besser angepasst. Ich habe nur eine einzige Sache bei der Notbremsung, die man am Führerstand über den Notschlagknopf auslöst, noch drinnen gelassen. Und zwar ist das die Meldung von der Notbremse, die kommt beim Original, was ich so weiß, nicht. Aber weil es mir selbst einfach gefällt, habe ich es drinnen gelassen. Und ja, es funktioniert. Und das werde ich euch jetzt einfach mal zeigen und vorführen. Ich werde mal die Lok aufrüsten. Nachher zeige ich euch das natürlich wieder im Lokprogrammer. So, dann werden wir mal alles einschalten, schön brav. Genau. Auch das Fernlicht habe ich weiterhin schalten lassen über die Notbremsfunktion, weil, wie gesagt, es ist nicht 100% original, aber mir gefällt es einfach. Und wie gesagt, und ja, wie schon mal erwähnt, das Modell fährt auf meiner Anlage und daher muss es ja mir gefallen und für mich muss es einfach passen. Jeder, der sich das selbst 100% original machen will, muss es einfach selbst programmieren, so wie es gehört. Ja, Lok ist aufgerüstet. Gleich eine kleine Info vorweg. Zukünftig möchte ich nicht mehr meine Projekte weitersenden, denn das ist mordsviel Arbeit, weil ich immer alles schützen muss und die ganzen geschützten Töne ändern muss. Das ist mir einfach zu viel Arbeit. Und ja, das ist ja alles gratis. Und ich muss ganz ehrlich sagen, diejenigen, die das noch haben, die geschützten Projekte von mir, die werden damit jetzt klarkommen müssen. Aber sie haben die Möglichkeit, anhand meiner Videos, wenn ich etwas über den Lokprogrammer erkläre, dass sie sich das selbst ändern. Also es ist dann nicht mehr so schwer. Ja? Ich werde schauen, dass ich hin und wieder mal ein paar Sachen auf Wunsch mache, also Videos mit über den Lokprogrammer, kann aber nicht hundertprozentig versprechen, dass ich da immer pünktlich sein kann mit den Videos, denn ich habe, wie ihr wisst, natürlich auch ein Privatleben, nicht nur das hier mit der Eisenbahn. Und dafür schaue ich aber eben, wie gesagt, dass ich am Lokprogrammer noch einige Erklärvideos mache, beziehungsweise dass ich eben die ein oder andere Kleinigkeit mal so preisgebe, denn im Endeffekt ist es alles Spielerei. Ich habe mir alles nur über Spielerei und über Probieren beigebracht. Ja, also ich habe am Anfang auch gar nichts gewusst. Man fängt halt einfach immer klein an. Und wie gesagt, probiert einfach aus. Ein paar meiner Videos habt ihr sicher schon gesehen. Ja, sie dauern manchmal sehr, sehr lange, aber dafür zeige ich euch auch etwas und erkläre euch auch etwas über die Funktionsweise im Programm und wie man was miteinander schalten kann oder wie man was triggern kann über gewisse Zustände. Auf jeden Fall nicht wundern, wenn keine Updates mehr von mir kommen, denn es ist ein Mordsaufwand und ich muss immer für mich beziehungsweise für Freunde und auch für die Fremden, die ich da beliefere, immer wieder Abstriche und verschiedene Projekte machen. Ich muss das ständig ändern und da sitze ich Stunden und das möchte ich jetzt nicht mehr machen. Ich hoffe, das verzeiht ihr mir, aber ich denke schon, denn ein jeder weiß, wie viel Zeit das in Anspruch nimmt, würde ich mal sagen, vor allem dieses Hobby. Und daher begnügt euch mit dem, was ihr habt. Und ab jetzt da müsst ihr das selbst euch programmieren. Aber dafür zeige ich euch auch, wie es geht. Also so ist es nicht. Gewisse Dinge würde ich euch wahrscheinlich nicht zeigen, weil ich natürlich auch nicht will, dass manche Sachen, die halt den großen Soundherstellern zu ähnlich sind, dass die das vielleicht mehr oder weniger ein Geheimnis, das ich da verraten könnte. Das möchte ich nämlich nicht. Und daher, ja, ich zeige euch die Basics, die ich auf meinen Projekten habe, aber den Rest wie eine Taurus-Tonleiter, das müsst ihr selbst drauf kommen. Denn ich möchte nicht, dass es dass dann die ganzen großen Hersteller dann keine Abnehmer mehr haben dafür. Denn das, finde ich, wäre nicht gerecht. Nur, dass ihr das auch wisst, ja. Freunde, Bekannte, Familie, ja, denen gebe ich das, was vertraulich ist. Beziehungsweise, wenn ich jemanden persönlich kenne und weiß, der macht keinen Scheiß damit. Ja, okay. Aber Fremde möchte ich nicht mehr beliefern. Das ist mir echt zu viel Arbeit. Ich hoffe, ihr verzeiht mir das. Aber, wie gesagt, dafür gibt es Infos von meiner Seite am Lokprogrammer weiterhin. Also, ihr werdet weiterhin mit Informationen beliefert und mit, wie programmiert man das? Mit solchen Videos und wie stelle ich das ein und welche Funktionen kann man was machen. Ja, also, jetzt werden wir mal zum Modell übergehen.
So, jetzt geht's mal los. Ich habe eben die Notbremsfunktion, die habe ich jetzt, also das ist eben die, die man im Führerstand mit dem Pilzknopf betätigt. Die habe ich jetzt eben ausgebessert. Ich habe ein Doppelhorn von einem Taurus aus dem Simulator mir genommen und habe es einfach versucht mit einem Loop zu versehen. Das ist natürlich nicht leicht, denn der Loop ist natürlich ein bisschen, eben natürlich deutlich mit einem hörbaren Übergang im Spiel gemacht. Und das hört man natürlich hier auch. Er ist nicht wirklich rein akustisch, aber er ist okay. Er klingt trotzdem gut genug, finde ich, dass er es auf ein Modell verdient hat, drauf zu sein. Und ich finde, das klingt sehr gut in Kombination mit diesem Modell. Und ja, ich würde sagen, ihr seht einfach mal selbst. Wir fahren jetzt einfach mal an und dann haue ich einfach die Notbremsung rein. So schaut's aus. Los geht's. Ja, das war ich. Ich finde, die klingen einfach saugeil auf dem Cityjet. Deswegen habe ich mir gedacht, ich spiele da drauf. Einfach nur saugeil so. So, jetzt werde ich dann gleich einmal die Notbremsung aktivieren. Los geht's. Notbremse. Jawohl, Lok steht. Notbremse. Man hört natürlich jetzt auch kein Standgeräusch. Notbremse. Schaut bei mir jetzt so aus. F1 ist ein, das heißt aufgerüstet ist sie noch, die Lok. Regler ist auf Fahrstufen, Licht ist ein. Notbremse. Aber die Funktion 15, das ist meine Notbremsfunktion, also das mit dem Pilzknopf im Führerstand, das habe ich jetzt gerade simuliert, das läuft noch. Notbremse. Die Meldung Notbremse kommt, glaube ich, nicht beim Original, das ist mir eigentlich bekannt. Aber ich wollte das eben drinnen haben, weil es mir erstens gefällt und zweitens mal finde ich es nicht schlecht, weil man da für sein Modell zumindest eine Ansage hat, was da gerade los ist. Damit ich als Lokführer von diesem Modell weiß, hey, das ist gerade aktiviert. Das finde ich ist eine geile Sache. Die Lok ist eigentlich noch aufgerüstet, aber sie hat den Bügel runtergelassen, den Hauptschalter aus und natürlich das Standgeräusch ist aus. Das ist, was ich so von einem Kollegen erklärt bekommen habe, so, das wäre eigentlich für den Fall der Fälle, dass der Zug auf Kollisionskurs mit einem schweren anderen Hindernis oder einem Zug wäre, frontal, dann betätigt man den Pilzknopf und läuft in den Maschinenraum und hofft und betet. Das ist eigentlich die letzte Instanz, wenn man einem Frontalzusammenstoß entgegensieht. Und dafür ist es hier, dann wird der Bügel runtergelassen, Hauptschalter ist aus. Und die Lok bremst verschärft, wirklich verschärft mit allem, was sie hat. Die haut alle Anker raus, mit möglichst optimalen Bremseinstellungen und so weiter und so fort. Also sie bremst auch schneller als im Normalbetrieb. Auf jeden Fall. Jetzt werden wir die Funktion deaktivieren hier wieder. 15 aus. Und sie rüstet wieder auf. Und sie fährt wieder an. Der Regler ist ja noch immer auf Fahrstufen. So, aktiv ist wieder alles. Nochmal. Notbremse.
Geile Sache, oder? Notbremse. Echt eine verdammt geile Sache. Es ist um einiges authentischer als nicht eh schon. Notbremse. So, jetzt werden wir ein bisschen langsamer einstellen. Notbremse. Sagen wir so. Notbremse. Deaktivieren wir das wieder. So. Jawohl. Fahrmotor kommt auch dazu wieder. Ja, ich finde das schon verdammt geil, diese Funktion. Also mir gefällt sie schon sehr gut, auch wenn nicht 100% korrekt, aber ich glaube, dass sie zum 85 oder 90% jetzt korrekt ist. Und ich bin damit zufrieden. Ich lasse mir diese Funktion so. Ich werde mir eben, wie gesagt, auch die Meldung mit der Notbremse lassen vom Bordcomputer. So weiß ich als Modellbahn-Lokführer in diesem Fall, was für eine Funktion gerade aktiv ist. Ja? Weil es ist auf jeden Fall nicht gerade wenig wert, wenn ich weiß, was die Lok macht. Denn manchmal weiß ich eben nicht auswendig, welche Funktionstaste was schaltet. So, stehen bleiben langsam. So, dann. Jetzt rüsten wir wieder ab. Ich glaube, die PZB, die SIFA und den Bremsausfall muss ich euch nicht mehr zeigen, schätze ich mal. Das habe ich euch, glaube ich, eh schon auch am CityChat und auch auf dem Vectron gezeigt. Der Vectron war ja mein Versuchskaninchen, kann man sagen. Und jetzt ist es auf dem Taurus halt so drauf, wie ich es gerne hätte. Also ich bin damit zufrieden und bleibt so. Jawohl, schon fertig abrüsten. So, jetzt gehen wir mal kurz über zum Log-Programm. Ich zeige euch das jetzt alles mal am Log-Programm, wie ich das gemacht habe. Und dann, ja, nach dem Soundwerkstattteil am Log-Programm würde ich sagen, war es das wieder. Könnte noch ein bisschen dauern, also nehmt Geduld, Zeit und Interesse mit, dass ihr euch das Video anschaut. Für diejenigen, die den Log-Programm selbst haben und auch selbst gerne probieren würden. Ein Teil zeige ich euch, wie das geht jetzt, okay? So, Log-Programmer, jetzt gehen wir mal auf den Reiter Sound. Und hier könnt ihr schon was sehen. Hier könnt ihr schon sehen, das hier ist mein Aufrüstgeräusch. Ich simuliere das mal für euch. Ich gehe auf Simulator. Ich werde jetzt mal die Log hier am Log-Programmer, werde ich das mal so tun, als würde ich ihn aufrüsten. Das kann man ja schön machen hier. Funktion ein. Tür auf, zu, einsteigen. Kurz warten und dann wird aufgerüstet. Jawohl. Jawohl. So, also die Lok wäre jetzt fertig aufgerüstet. Jetzt ist sie im Standgeräusch. Das Lüftegeräusch ist hier. Das ist eben das Geräusch, was immer kommt, wenn die Lok fix fertig aufgerüstet ist. Ja? Das ist eben das Lüftegeräusch, was man immer hört beim Taurus. Jetzt ist so, ich hatte es eben wie beim Vectron schon gemacht, das habe ich ja beim Vectron vorgezeigt und probiert, das hat super funktioniert. Hier über die Share-Funktion ist es jetzt so, wenn ich jetzt da die Notbremse aktiviere, also den Pilzknopf quasi drücke im Führerstand am 1116er Taurus, schaltet mir die Notbremse am anderen Soundslot jetzt da. Share 1 ist ein, also Share ist gleich 1. Danach, das zeige ich euch jetzt, das simulieren wir jetzt, bei Share 1 passiert nämlich jetzt das. Lüfter geht aus,
Der triggert mir das Geräusch an für Hauptschalter aus und Panto, der in einem anderen Soundslot ist, wiederum. Das zeige ich euch dann nachher. Und dann bin ich hier eigentlich im teilaktivierten Zustand, würde ich sagen. Das hier ist eben, ich bin aufgerüstet, aber halt nicht alles 100%. Bordcomputer läuft, aber kein Panto, kein Lüfter, kein Hauptschalter ein. Also dann bin ich hier quasi im Leerlauf mehr oder weniger. Ja? Aber sonst wäre die Lok eigentlich aktiv theoretisch. Ja, das ist jetzt, wenn die Funktion ein ist, also wenn die Notbremse auf ein ist. Wenn ich jetzt die Notbremse deaktiviere, dann komme ich natürlich zu den Geräuschen, wo man hört, den Leistungshebel, das Klicken vom Entrasten auf 0, also auf 0 gehen, entrasten und wieder auf Fahrstufen, also auf Leistung gehen. Und das hört man dann eben dieses Klick-Klick. Und danach wäre theoretisch die Lok wieder fahrbereit. Aber in diesem Fall hier noch nicht, weil das hier hat natürlich alles einen Drive-Lock, also eine Anfahrsperre hier, Drive-Lock. Und zwar jeder Zustand, also alle Zustände, bis auf diesen hier, bis auf den Loop, haben alle einen Drive-Lock. Warum? Die Lok soll, finde ich, weder beim Aufrüsten noch beim Abrüsten irgendwie zu rollen beginnen. Und deswegen habe ich das mit einem Drive-Lock versehen. Das habe ich übrigens bei all meinen Projekten gemacht. Ja. Das eine oder andere kann sein, dass ich da mal bei ein, zwei Zuständen was vergessen habe, das Häkchen bei Drive-Lock zu setzen. Aber das kann vorkommen bei so vielen Projekten und wenn man halt immer die Übersicht ein bisschen verliert. Aber sonst ist das überall so. Ja. Bei mir zumindest. Ja, wenn ich jetzt Share ist gleich 0 schalte, das machen wir da unten. Share ist gleich 0. Geht es wieder weg und ich komme zurück zum Panto und ich rüste wieder auf. Und Fahrtwender und Init von dem Lüftergeräusch. Und danach bin ich wieder hier im Standgeräusch. So, jetzt ist die Lok ja eigentlich wieder fahrbereit. Solange ich nicht diesen Zustand, diesen Loop hier von dem Standgeräusch erreiche, kann die Lok nicht losfahren, weil alles andere einen Drive-Lock hat, bis auf diesen einen Zustand hier. Das ist der Chef, ohne den läuft nichts, ohne den Lüfter, ja, auf gut Deutsch. Wenn ich jetzt die Lok abrüste, ganz normal, ja, mit Function is false, also Funktion ausschalten, klick, komme ich auch auf das Geräusch von hier, das ist das gleiche, nur kopiert und anders benannt. Das ist dem Lüfter aus. Während der Lüfter ausgeht, triggert mir natürlich dieser Zustand hier auch den Hauptschalter aus und den Bügel ab. Also den Soundslot triggert mir das natürlich an, das zeige ich nochmal. Wir klicken hier drauf, rot unterlegt bedeutet Sound wird eingestellt. So, hier Hauptschalter aus und Bügel ab, getriggert, Moment, wo ist es? Da. Getriggert von Abrüsten. Steht bei mir so drin, habe ich selbst so benannt, weil dann kenne ich mich nachher bei meinem Projekt noch ein bisschen besser aus und man muss nicht endlos lange suchen. Das ist schon sehr viel wert, wenn man nicht immer weiß, was man macht oder wenn man manche Projekte schon miteinander vermischt, wenn man so viele gemacht hat und ständig alles verbessern will. Das ist ein bisschen verwirrend manchmal, aber es zahlt sich danach immer wieder aus. Also es ist und bleibt eine saugeile Sache. Jetzt schauen wir mal in die Notbremsung hinein. So, Notbremsung. Meine Notbremsung schaut jetzt so aus. Hier könnt ihr jetzt sehen, das hier ist schon mal das erste, wo man etwas erkennt, und zwar hier ist Share mit angegeben. Share ist gleich 1. Sicherheitshalber habe ich das gleich beide Zustände machen lassen, damit mir auch beim Aufrüsten das wirklich runtergeht auf diesen Teil. Wenn Share ist gleich 1 ist, Share ist gleich 1, der ausführende Teil muss immer hier bei den Bedingungen sein. Und der Teil, der mir die Aktion setzt, muss immer hier unten bei Aktionen sein. Deswegen ist es bei dem, was mir das auslösen soll, das Share ist gleich 1, unten bei Aktionen, natürlich bei den Übergängen, weil die Übergänge schalten dann die anderen Übergänge vom anderen Soundslot. Dafür ist das Share gedacht. So gut kann man sich eben ziemlich geile Sachen machen. Nicht nur, dass man sich mehrere verschiedene Fahrgeräusche einstellen kann, kann man hier auch schön andere Funktionen schalten oder ändern lassen, die das Fahrverhalten angehen oder den Sound angehen. Coole Sache, wie man jetzt gesehen hat. Ja, das gleiche natürlich, hier sieht man das ist die Fehlermeldung, also das ist vom Bordcomputer. Dieser Zustand hier, also so wie die folgenden anderen 3 hier, haben alle 3 Farben. Das heißt, jeder macht mir beim Mapping, schaltet mir alles, was es gibt.
Einerseits habe ich mir das gelassen mit dem Fernlicht, das bleibt bei mir auch, wenn mir das gefällt, auch wenn es nicht korrekt ist, also nicht 100% original ist. Dann habe ich die dynamische Bremse, dass sie eben schneller bremst, der Zug. Und es schaltet mir zusätzlich Taurus Sanden. Ich habe eben das Sanden mit drinnen und das Sanden habe ich auch verändert, das zeige ich euch nachher. Und das geht so lange, bis die Lok steht. Ja, solange die Lok rollt, bleibt das Doppelhorn und das Sanden aktiviert. Man hört es ja auch an der Lok. Man hört es vielleicht im Video nicht so gut, aber man hört es live sehr gut. Also man hört das Sanden auch schön im Hintergrund, dass es läuft. Wenn das aus ist, wenn die Geschwindigkeit auf 0 ist, bedeutet, wenn die Lok steht, dann kommt das hier, das ist das Exit. Danach kommt die Meldung Notbremse. Und solange ich nicht deaktiviere, also wenn ich die Funktion jetzt nicht deaktiviere, na dann bleibt mir immer ständig diese Meldung hier offen. Notbremse. Die bleibt dann im Loop, immer wieder Notbremse, bis ich die Funktion wieder ausschalte. Das sieht man dann hier. Ja. Natürlich muss mir für das Aufrüstgeräusch, damit das wieder normal wird, muss mir natürlich dieser Übergang hier, also diese Linie, mit Share ist gleich 0 das wieder zurückstellen. Und das mache ich hier auch mit Share ist gleich 0. Und ja, dann geht es hier auf ein Wait, also auf eine Wartendatei, die dauert 12 Sekunden gesamt. Habe ich aber gemerkt, könnte ich auf 15 hochsetzen. Und dann kommt eben das hier, die Leistungshebel, 0 und auf V-Stufen und die Luft mit Bremse lösen. Und sobald das hier erledigt ist, sobald das hier wieder auf Mute ist und sobald das hier wieder auf diesem Zustand hier ist, auf dem Loop vom Standgeräusch, dann fährt die Lok erst wieder los. Ganz einfache Sache eigentlich. Ne? Man muss hier nur ein bisschen spielen, man muss sich halt wirklich trauen. Man kann halt nicht erwarten, dass man etwas einstellt und dass es sofort funktioniert. Das spielt es einfach nicht. Aber ihr seht hier eine Möglichkeit, wie man das machen kann. Also wenn ihr euch das Video an dieser Stelle hier pausiert, dann könnt ihr hoffentlich auch gut genug erkennen, wie ich das hier bei mir selbst eingestellt habe am Programm mit meiner Funktion. Also dann geht das ganz gut. Ich schalte jetzt nochmal zurück auf die Notbremsung. Und das Gleiche gilt für hier. Den Rest natürlich müsst ihr selbst herausfinden. Also wie ich das hier gemacht habe. Also wie gesagt, ich mache einen Teil davon für euch immer wieder und zeige euch, wie das geht. Und den Rest ein bisschen müsst ihr euch auch anstrengen. So. Dafür lernt ihr dann umso besser den Logprogrammer kennen und könnt sicherlich irgendwann auch sehr, sehr viel bessere Sounds-Projekte rausbringen als ich. Das geht genauso. Es ist immer irgendjemand besser als man selbst. Das ist einfach so. So, was haben wir noch? Genau, Sanden. Das Sanden habe ich ja auch ein bisschen verändern müssen, wenn ich es finde. Hier, Sanden. Hier ist das Sanden jetzt, ja. Das Sanden funktioniert nur, wenn die Lokomotive sich bewegt, also wenn die Geschwindigkeit immer größer als 0 ist. Das heißt, wenn die Lok steht und ich drücke die Funktion, dann gibt es keinen Sand. Simulieren wir das mal. Hier, Funktion. Funktion ist ein. Ich habe keinen Sand, obwohl die Funktion ein ist. Den Regler nach oben schieben, auf Fahrstufen. Siehe da. Sand kommt. Wenn ich jetzt entweder diese Funktion hier abschalte oder wenn ich jetzt keine Geschwindigkeit mehr habe, also wenn die Lok steht, dann hört der Sand auf. Und auch wenn die Funktion ein ist, kommt kein Sandgeräusch, obwohl die Funktion eingeschaltet ist, weil die Lok steht, weil die Geschwindigkeit nicht über 0 ist, also weil ich stehe. Ja? Und so kann man sich da helfen, damit das bei solchen Sachen wie bei der Notbremsung, dass das einfach funktioniert. So ist es gedacht. Da kann man sau geile und sau viele Sachen machen mit dem Logprogrammer. Ja? Und hier seht ihr das, wie ich das beim Sand gemacht habe. Das ist eine wirklich sehr einfache Funktion. Ich habe hier, du pfuscht mir auch ständig rein, das machen wir später. Sanden init. Hoppla, daher. Danach habe ich hier den Loop, der sich wiederholt. Und dann, wenn die Lok steht oder wenn ich die Funktion selbst abschalte, das Exit.
Ist auch eine geile Sache, oder? Seien wir uns mal ehrlich. Und das ist wirklich sehr leicht programmiert. Das ist auch recht leicht. Das schaut nur komplizierter aus, als es ist. Es ist im Prinzip recht leicht. Ja? Also da braucht man sich jetzt nicht irgendwie das Leben nehmen versuchen, weil es kompliziert ausschaut. Ja, für den Laien ist es natürlich immer komplizierter. Verstehe ich. Ich habe es wann war das? Vor 9 Monaten, wie ich angefangen habe, hier so zu programmieren. Ich habe mich auch nicht ausgekannt. Ich wusste es nicht. Ich habe mich durchprobiert bei den Funktionen, habe mir Beispiele genommen von fertigen ESO-Projekten und habe das versucht mit einzubauen. Natürlich oft Fehler eingebaut, hat nicht funktioniert. Lokomotive hat sich aufgehängt, weil der Sounddecoder nicht wusste, was ich will, weil das falsch eingestellt war. Mittlerweile mit dem neuesten Update von ESO-Log-Programmer, von der Software, lässt das Programm nicht mehr zu, dass man Fehler auf dem Decoder spielt. Da wird man darauf hingewiesen, dass in dem Soundslot der und der Zustand zum Beispiel nicht erreicht werden kann. Und dann muss man suchen, was da ist. Aber dann hat man zumindest schon mal eine begrenzte Fehlersuche. Ist eine geile Sache. Hat ESO wirklich sehr gut gemacht. Muss man wirklich wieder mal loben. Ja, das nächste. Das nächste war es, das war es eigentlich eh schon. Also so weit, so gut, würde ich mal sagen. Das Aufrüstgeräusch, das ist hier mit Standgeräusch. Es schaut kompliziert aus, aber es ist nicht so kompliziert. Vor allem jetzt habe ich es ja eh erklärt und jetzt habe ich euch auch hier gezeigt, wie was gemacht wird, wenn man die Funktionen drückt und die Share-Tasten, also die Share-Funktion ein- und ausschaltet. Mit denen kann man sich viele, viele Sachen machen. Da kann man sich echt gut helfen für solche Funktionen. Ja, also das war jetzt mal eben der Einblick auf meinen Taurus mit der Notbremsung. Ich weiß, es ist jetzt viel über diese eine Funktion geplappert worden, aber wie ihr gemerkt habt, es ist halt auch notwendig, weil da viele, viele Kleinigkeiten zusammenspielen, damit das auch so funktioniert, wie es soll. Sonst geht's nicht. Da muss man wirklich dahinter sein und das einfach machen. Sonst schaut man leider durch die Röhre. Wenn das alles nicht zusammenpasst, dann geht das einfach nicht. Aber ich habe es richtig erwischt, hatte Glück, habe das beim ersten Mal sogar hinbekommen. Das habe ich nicht immer geschafft, das ist einfach so. Und es hat funktioniert. Und ich bin echt froh darüber, dass es funktioniert, weil es ist viel, viel wert und es macht wirklich sau viel Spaß, so zu fahren jetzt. Also der Taurus ist sowieso eine meiner Lieblingsloks schon immer gewesen. Und ja, allein die Tonleiter ist doch Hammer. Eine geile Maschine, ehrlich jetzt. Und da kann man mit den Bordcomputermeldungen und den Funktionen so viele geile Sachen anstellen hier am ESO-Log-Programmer. Dass es fast wie bei der echten Log ist, oder? Mal ehrlich, ist das geil oder nicht? Ich danke euch fürs Reinschauen. Das ist ein langes Video wieder. Ich werde jetzt aufhören. Ich möchte euch jetzt nicht den Kopf zum Platzen bringen. Ja, die Kommentare sind natürlich offen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Über einen Daumen nach oben würde ich mich freuen. Wenn nicht, natürlich auch okay. Oder wenn ein Daumen nach unten, ja, soll so sein. Es gefällt nicht immer einem jeden dasselbe, das ist ganz normal. Wäre natürlich schön bei einem Daumen nach unten. Warum? Denn wenn man nicht schreibt, warum, dann wird sich auch nichts ändern. Wenn man was verändert oder verbessert haben will, muss man auch einfach den Mund aufmachen. Beziehungsweise in dem Fall etwas in die Comments schreiben. Ja, ich würde sagen, ich wünsche euch eine gute Nacht. Ich danke euch fürs Reinschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und auch vor allem weitergeholfen. Das war ja eigentlich auch Sinn und Zweck. Und die Vorstellung des Projekts, wie das jetzt ausschaut und wie das funktioniert am Modell, funktioniert top. Ja, bis zum nächsten Video würde ich sagen. Und bis dahin wünsche ich euch einen schönen Abend, gute Nacht und eine schöne Zeit bis dahin.